Den Türalarm gerade erhalten. Und wir mal zusammen schauen, wie das aussieht. Ja, hier ist einmal eine Fernbedienung. Dann die Haupteinheit von dem Türalarm. Das ist dann und nochmal eine Fernbedienung und eine kleine Bedienungsanleitung. Eine bebilderte. Allerdings, soweit ich erkennen kann, auf Englisch. Ja gut, sollte kein Problem sein. Schauen wir uns mal. Ja, das macht einen sehr guten Eindruck. Relativ hochwertig. Fühlt sich wirklich gut an. Ja, was aber nicht so toll ist, ist hier der Ring. Der scheint schon mal bald. Ja, der hat ja hier schon einen Riss, wie man sieht. Ne? Das ist nicht gut. Also der macht es nicht lange, der ist ja beschädigt. Schade. Ansonsten, Batterie sind keine dabei. Ob die drin sind, weiß ich nicht. Das schauen wir jetzt gleich mal. Das ist die Haupteinheit. Ah, hier ist offensichtlich eine Batterie. Ja, hier sind Batterien drin. Mit so einer Batteriesicherung. Ah, hat auch gerade schon gepiept. Das heißt, der müsste jetzt schon aktiv sein. Hier ist ein Laut- und Leise-Regler. Oh. Okay, da kann man den leiser und lauter stellen. Wir lassen die jetzt mal auf der lautesten Stärke. Hier ist die zweite Fernbedienung. Was ist da noch drin? Ah, Klebepads, um das zu befestigen an der Tür. Der auch am Ring so eine Beschädigung? Nein, also die zweite Fernbedienung hat keine Beschädigung. Ja, schade, dass es bei dem ersten so ist. Also dieser Silikonring, so fühlt sich das jedenfalls an, der ist hier schon kaputt. Naja. Und das wird wahrscheinlich, ja, das kommt dann wahrscheinlich hier so nebeneinander. Ja, an der Tür wird das so befestigt. Und dann hat man die beiden Fernbedienungen und kann das wahrscheinlich aktivieren. Ich denke mal, schauen wir gerade in der Bedienungsanleitung, was dazu steht. Unlock Button. Ja, das wird wohl hier wird man die wohl aktivieren, wenn man da drauf drückt. So, dann ist die Alarmanlage wahrscheinlich aktiviert, also abgeschlossen. Wenn man die Tür jetzt öffnen würde, oh, das ist laut. Das ist ja unerträglich. Oh, das ist ja unerträglich. Das ist ja echt, das ist ja super. Das ist ja super. So, was die anderen Taster bedeuten. Das ist ein Haus. Ah. Das ist wahrscheinlich um die Haustaste wird wahrscheinlich eine andere Funktion haben. Ah, das ist um die Funktion zu prüfen. Und um den Sound zu ändern. Okay. Okay, das ist aber eher so wie wenn, ja, wenn man hören will, dass jemand reinkommt. Wie so eine Türschelle. Kann man auch als Türschelle benutzen. So wie in Geschäften, wenn jemand reinkommt. Ne? Wir lassen das mal auf Alarm. Dafür haben wir es ja geholt. Also das ist wirklich erstaunlich, wie laut das kleine Teil ist.
hört, ob ihr das genauso... Boah, das ist echt penetrant. Also super. Und eine SOS-Taste. Damit kann man praktisch manuell... Boah, damit kann man, mit der SOS-Taste kann man manuell den Alarm auslösen. Das ist auch nicht schlecht, ne? Für ältere Leute, wenn die fallen oder so, wenn die stürzen und die haben die Fernbedienung irgendwie dabei oder in der Nähe, dann können die mit der SOS-Taste die Nachbarn benachrichtigen. Das ist, oder auf sich aufmerksam machen. Das ist eigentlich eine gute Sache. Also die, die Alarmanlage, diese Türalarmanlage ist wirklich klein, aber fein, würde ich sagen. Aber entscheidet selbst. Also Batterien sind auf jeden Fall mit dabei, sowohl in den Fernbedienungen. Funktioniert super. Daumen hoch von mir. Das reicht also nicht. Jetzt ist es zu, aber nicht richtig geschlossen. Das wäre auch akustische Abschreckung. Oh. Das ist ja schon ein bisschen... offen. Das ja, jetzt ist es wie geschlossen. Und muss dann quasi auch erst wieder deaktiviert werden. Jetzt ist es offen. Man kann es quasi abends aktivieren, wenn man es braucht, oder das Wohnmobil oder was auch immer verlässt. Jetzt ist es zu. Man kann automatisch den Notfallknopf drücken. Mit auf entriegelt man quasi wieder. Für was das hier sein soll, kriege ich hier gerade Press Functions Button to choose different sound. Ach, das ist ein anderer Alarm quasi. Das ist wie eine Klingel. Aber also dieser Modus bleibt bei dem Verriegeln immer drin.